Frenkel Frotzelt Heute Let's Play Rambo The Video Game Der Einzelkämpfer Simulator Tag ihr Nasenbären, herzlich willkommen zurück zu meinem Let's Play Rambo The Video Game Weiter geht's Ich hab hier noch ein paar Leute um zu nieten Komm her Komm raus Komm raus du kleine Schwulette Ahahaha Jawohl, der hört auf mich Deckung, Deckung Deckung So, ähm Jetzt müssen wir mal gucken Ah, ich hab mal eine Handgranate, fällt mir gerade auf Den könnten wir mal am Kopf verwischen, das wäre schön Ah, leider nichts Den dafür umso schöner So Wo seid ihr jetzt, wo seid ihr jetzt Da ist noch einer Durch die Wand Der lebt immer noch Komm, schnell ab So, wir könnten wieder Lebensenergie tanken jetzt Wie viele Leute sind denn da, lohnt sich das? Nein, nicht wirklich Dann knallen wir die erst ab und Machen das dann nochmal, wenn ein paar mehr Gegner da sind So Zum Beispiel die jetzt Oh nein, warum Ach, jetzt lade ich wieder nach Das ist doch zum Kotzen Scheiße Hab ich wieder Lebensenergie verschenkt Freundchen Kettenkill Meine Lebensenergie lässt mich wieder im Stich Da war einer Da war noch einer Und da ist noch einer Nachladen Wo war noch einer? Ah, da oben Der hat gesessen Ah, da ist ja wieder meine Bumsfreundin Ich glaub, das ist meine Bumsfreundin Ja, Level geschafft Super Das war ein bisschen Ein bisschen anstrengender Gerade wieder So Kein neuer Rang Nein Keine neuen Fertigkeitspunkte Ach, Menno Ja, dann machen wir halt einfach so weiter Würde ich sagen Kriegen wir schon Dramatik Dramatik Wehendes Haar Und sie hat O-Beine Und ich glaub, sie ist Prostituierte Sie lief ganz schön breitbein Ich hab da das gesehen Naja Muss jeder seinen Job haben Ne, ist man ja viel an der frischen Luft Dann und so So Wir greifen wieder ein ins Geschehen Würde ich mal anmelden hier Was geht hier? Was geht hier? Deckung erstmal Hallo? Da hat mich einer getroffen So Das war gut Noch einer da Irgendwo muss noch einer sein Ah Ja, behind you Scheiße, nachladen you Kacke Da war noch einer Von den Pissenhelken Kopftreffer Ole Noch einer So Aua Die schießen zurück Das ist nicht so ausgemacht gewesen So Jetzt muss ich dann aufpassen Ich muss dann nachher wieder Wut aktivieren Da ist doch einer hinter Der scheiß Fastingsbums da Pass mal auf Dann machen wir das anders Wenn sich der da versteckt Ja Der schießt auf mich Der kann mich hier erwischen Der Arsch So Jetzt hole ich mir wieder ein bisschen Lebensenergie Oh, ein Geschützturm Ein Geschützturm Das kennen wir schon Das kennen wir schon Das ist gefährlich Ah, Kacke Kacke Ich kann da gar nicht in Deckung gehen Das ist ja der totale Beschiss hier Fies Ne, ist nicht over Das machen wir nochmal hier Das kriegen wir noch hin hier Oh Gott Alles hier von vorne To your right Deckung Hoch So Freunde Da war auch noch einer Kopftreffer Etch, betsch Und jetzt noch der hier Behind you Oh komm Der darf doch nicht einfach davor kommen Das ist doch nicht erlaubt Da muss ich mal ein bisschen Die Verkehrsregeln halten Hier Geht ja gar nicht So Jetzt Achtung Kettenkill Und den auch noch Du Pissnelke Scheiße Nachladen Ah Immer zum unpassendsten Moment hier Das gibt's doch nicht Ach, jetzt hab ich wieder bloß einige getroffen Oder wie Das gibt's doch nicht Das ist doch Absolut Scheißkacke Ist das doch Jetzt kommt er wieder mit seinen blöden Dingsbums an Hier Granate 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 Ah, Kacke Hab ich's geschafft Hab ich ihn weggebröselt Nachladen Ich kann wieder nicht in Deckung gehen Ich werd verrückt So, einen Schritt weiter sind wir schon Das ist ja nicht mal schlecht hier Nachladen Ah, ich bin so gut wie tot Verdammt Warte mal Da schießt er durch, ne? Ich hab meine eigene Deckung weggeschossen Ah Ha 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 Frankel, geh doch nach Hause Ey, ich hab's geschafft Ja ha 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 Pfff So Der gute Mann, der muss mittlerweile stinken wie ein Ilse ist eigentlich, ne? So, jetzt wird aber hoffentlich gebumst endlich Weil jetzt hab ich mich so angestrengt Ich glaub, es wird doch nicht gebumst Blödes Spiel So, was ist jetzt los? Wo bin ich? Hä, was? Hä, was? Wie? Wo bin ich? Ach, ach, ach was! Ach, nachladen auch noch Schön Gut, dann machen wir das jetzt mal so Ich kann gar nicht in Deckung gehen Und das wackelt ja auch ganz furchtbar Das ist ja ein Albtraum Kann ich hier in Deckung gehen? Nö Aber das Ding muss ich abschießen, ne? Ja, na also Geht doch Nachladen Geht das auf Zeit oder so? Weil die treffen mich anscheinend überhaupt nicht Das soll mir recht sein Bums! Also wird doch gebumst Hab ich recht gehabt Und jetzt? Nachladen Äh, ja, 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 ja Meine lieben Freunde hier Das, so läuft das nicht Verstecken sich die da, hä? Nachladen Den treffe ich wieder nicht da oben Das gibt's doch nicht Nachladen Ähm Das war ja einfach Schieß auf die Minen Oh! Die Minen! Wenn ich nachlade Ist das schlecht, ne? Ah doch, das geht Nein! Ah! Fuck! Nachladen! Ja, bist du Denkst du Ich bin blind oder was? Du Kuh! Ich weiß Sie meint's ja nur nett Ja, jetzt muss ich leider bloß wieder nachladen Das ist das Problem Oh, Minen So, jetzt machen wir das Ganze mal ein bisschen ruhiger Wo sind die Barrels? Komm, treff halt mal Das gibt's ja nicht Ein blödes Geschlenkere ist das hier Nachladen Jetzt, komm Das ist Konzentration Da ist ein rotes Fass gewesen Bleib da, Fass Scheiße Doch da Mann, warum wackelt denn der denn auch immer in dem Moment weg Wo ich da gar nicht mehr hin will So ein blöder Mistbolzen hier Ja, ist klar, komm Reg mich auf, ey Alter, Falter Ja, mach das mal Ja, mach das mal Am besten nackig Bedecke mich nackig Nachladen Behind you Behind you Behind you Und da und dort und hier Und im Moment Wo man dann schießen will Dann dreht das so komisch ab immer Das kenn ich doch langsam Ja, warum nicht gleich so Nicht über diese Pimmelwaffen hier So Fire and forget Aber das Haar sitzt immer noch Drei Wetter taft Gutes Figürchen hat sie ja, ne Ui So Bedrohung durch Mörser Himmel, das war knapp Ich hab alles im Griff Wenn sogar ich das hinkrieg Ach, kann ich auch schießen zwischendurch, ne Scheiße, oh ja Das hab ich jetzt nicht gesehen Ich dachte, ich muss schießen Ich sollte mich doch mehr auf die Xe konzentrieren, glaub ich Oder auf die A's, je nachdem Perfektes Timing Ach, nachladen, toll Ja, mit dem Ding trifft man ja noch beschissener Was ist denn das für eine Scheiße hier Hauptsache ich wehe die Mörser ab Das ist das Wichtigste So, Freunde Ach, Kacke, ich hab wieder keine Munition Hä, warum hab ich denn eigentlich nur eine Pistole So haben wir nicht gewettet Oh, ein Bogen Das taugt ja gar nix Scheiße Ja, das kostet mich jetzt natürlich Wahrscheinlich das Leben Äh, wo zieht denn der hin? So Gib mir ein bisschen Lebensenergie Das wär schön Aua Aua Deckung Was ist denn das jetzt für ein Mist? Was hab ich denn hier für eine Waffe? Das ist doch bescheuert Ich hab doch hier so eine größere Knarre Ach so, okay Ich kann ja wechseln, ja Ich hab jetzt grad keine Lust mehr Das regt mich grad so ein bisschen auf hier Wir sind am Ende der Folge Sowieso jetzt gleich Und ähm Wenn's euch Spaß gemacht hat Lasst mir ein Like da Und dann mach ich vielleicht noch ein bisschen weiter Die werd ich noch abknallen Und dann ist Feierabend Oder ich sterb jetzt wahrscheinlich Kann auch sein Oh, ich hab's überlebt So lange machen wir das hier noch weiter Komm Bis ich tot bin Ist das wirr? Ich hab auch keine Handgranate mehr, ne? Naja Bin eh gleich tot Ist egal Kann ich mit leben Ja Ja, und da kann man jetzt überhaupt nicht in Deckung gehen Wenn ich das richtig sehe Komm Ihr sterbt alle Ihr Penner Und jetzt bin ich tot It's over Johnny Für heute